In Hamburg kann ja nun wirklich jeder so sein, wie er will, ganz anders als in Berlin. Und ich zum Beispiel nehme mir das Privileg raus, keine Krawatte zu tragen. Ansonsten bin ich ganz normal. Tolleranz ist das Allerwichtigste, besonders in so einer weltoffenen Stadt wie Hamburg. Hier kannst du sein, wie du willst, hier kannst du richtig die Sau rauslassen. Lass die anderen einfach so sein, wie sie sind und sei auch mit dir zufrieden, so wie du bist. Und nichts ist verrückt, solange du davon überzeugt bist, ist nichts verrückt. Just be who you wanna be, denn alle anderen gibt es schon. Also da kann man direkt wild werden. Hier kann jeder so sein, wie er ist. So muss das Herz der Stadt schlagen. Just be who you wanna be. Just be who you wanna be. Seife wie der Seife. Leute, zieht die Stiefel an und be who you wanna be. Es lohnt sich. Ohhhhhhhh! Ohhhhhhh! Ohhhhhhhhhh! Untertitelung des ZDF für funk, 2017